die haben, das ist mir zu finden. Yes. Und er klingt stellenweise vielleicht ein bisschen nach einer Abrechnung mit der harten, kalten Welt da draußen. Er ist aber eigentlich und vor allem eine Liebeserklärung an meine Tochter, die am Dienstag 7 wird. Ich bin 22, falls ihr euch das jetzt fragt. Und er beginnt mit einem kurzen Dialog zwischen zwei Menschen, die ich nicht kenne. Hast du die da gesehen? Die mit dem Kind? Ja, genau die. Meinst du, das war ihres Mann, seit Jonas, oder? Wie alt konnte die sein? Nicht sehr alt. Naja, vielleicht war sie nur die große Schwester. Ja, wollen wir es für das Kind hoffen? Ich sagte immer, lass sie reden. Und lass sie reden, ist nicht leicht, denn versuch mal nicht zu schreien, wenn dich der Dolch von hinten beißt, wenn Leute, die du gar nicht kennst, mit Nettigkeiten um sich schmeißen und sich über dein Belagen fürchterlich das Maul zerreißen. Guten Abend. Ich bin die da. Das schlechte Beispiel in Aufklärungsansprachen, ein Grund, den Kopf zu schütteln an weniger spannenden Tagen, ja genau, was fällt mir ein? Wie könnte man aus den jungen Jahren eine gute Mutter sein, wenn Menschen, die dich gar nicht kennen, eine Meinung zu dir haben? Diesen Menschen will ich sagen, redet nur. Ich kann's ertragen, kotzt euch aus, ich höre nicht hin und will nur leise für euch hoffen, dass ich eure größte Sorge bin. Denn dann, ihr lustigen Gestalten, seid ihr glücklich, wirklich wahr. Nur das bisher halt noch keiner von euch Truhan, das so sah. Denn ich wünschte, ich könnte sagen, dass alles, was mir Sorgen macht, ist, dass ich eine Tochter habe, die jeden Abend für mich lacht, mit der ich Schmetterlingsbussis und Schokoküsse tausche, über allen Wiesen und Achterbahnen rausche, mit der ich Wasserbomben schmeiße und dir in den Popo kneife. Wir feiern Kuschelpartys und Kitzelfäden, üben Plastilin zu kneten, wir sagen uns beim Spielen die richtigen Karten ein, damit wir beide gewinnen und führen dann Siegertänze auf. Und wenn die Welt gemein zu mir war, sagt sie mir, dass sie Unrecht hat und streckt mir die Zunge heraus. Und in dem Fall erlaube ich das und streite nur noch, wer von beiden die andere jetzt lieber hat. Wir lachen über Käsefüße. Und versucht mal nicht zu lachen, wenn so eine kleine Zwergin vor euch steht und so macht. Käsefüße! Und sich dabei den Arsch ablacht, die sagt, Mami, lass sie reden, weil es keine Rolle spielt, weil das ihre Sorgen sind und mir mit dir gar nichts fehlt. Mami, ich hab nachgedacht, die sind nur neidisch, weil wir lachen und sie sich selber immer noch nur über andere Sorgen machen, anstatt es selber anzupacken und mal selber was zu schaffen. Dieses Kind sagt so unendlich kluge Dinge und dann denke ich immer an die Sache mit den Schmetterlingen, diese Sache, dass ein Flügelschlag die Welt verändern kann, denn mit deinem kleinen Flattern fing meine Welt zu leuchten an. Du bist ungeplant wünschenswert, überraschend, einzigartig, noch viel einzigartiger als der Rest der Welt. Du bist so kuschelig, bist das, was mich zusammenhält. Du bist fantastisch, wunderprächtig, zauberschön, ein kleiner Star. Wollen wir es für die da hoffen, dass das ihre Tochter war und die Leute sagen, mit einem Kind wird alles schwerer. Und damit haben sie schon recht, aber nichts von ihrer Wahrheit ist in meinen Augen echt. Zwischen klebrigen Händen und nassen Betten, zwischen Schokoküssen und Schokoflecken, zwischen Puzzleteilen und Wäschebergen begegne ich Monstern und Spielzeugzwergen. Stoße ich auf Grenzen und grenzenlose Liebe. Und lerne, dass im Leben alles geht, wenn man nur will. Ich sehe etwas, was ihr nicht seht. Ich sehe ein schillerndes Wir. Ich sehe ein glückliches Los. Du bist ich im Kleinen, wir sind Liebe im Groß. Und ich stehe hier mit anderen, sag mit allem, was ich bin. Ohne dich wird's auch nicht leichter. Es macht nur viel weniger Sinn.